Ja, wie die Guardian Federspiel hat zubinnescht, mir sin immer noch dabei zum hiekriegen, dass mir überleben. Weil sunscht wär die Staffel innerhalb von vier Folgen vorbei. Also ich hoff, dass mir's hiekriegen, wenn mir sterben daten, glaab, dann kommt was anderes. Haben mir ja doch schon ein, zwei Staffeln gehabt. Ich möcht das einfach mal so zum Ding mal wieder spielen. Zum Spaß, und ich hab das Teil schon wieder zugemacht. Ja. Das is schon schwierig, da jetzt zum Kommen. So, schauen wir mal. Haben mir jetzt Pekanüsse? Nee, haben mir net. Die werden jetzt doch erst nächstes Jahr. Find ich natürlich net so toll. Aber da gibt's ja so viel, was mir noch machen müssen eigentlich. Das is so ein Problem. Und jetzt haben mir schon wieder fast kein Eisen mehr. Und das is Stein. Das is Stein. Da müssen mir Stein abbauen. Ja, da haben mir ja genug. Schaut eigentlich da unten aus, da wo mir extra ausgeräumt haben. Gar net gut. Weil die alle gestorben haben. Was halt cool, wenn du so einteilen kannst, ich hätt gern das Lager nur für, oder nur das eine. Das war mega praktisch. Es is zwar eigentlich wurscht, aber dann kannst du zum Beispiel auch sagen, ja, da möcht ich nur Holz haben, dann jetzt alles die Holz, was habt ihr da hinbringen? Ui, ui. Ei, ei, ei. Und net dann alles so durcheinander, weil dann hast du irgendwie da so Lager, irgendwann hast du das ja voll vom ganzen Scheiß. Und dann wird's schon ein bissel schwieriger. Jetzt haben wir aber so viel Fisch eigentlich gefangen und trotzdem gelangt das net. Für ein paar Leut, das glaubst du selber net. Das glaubst du doch selber nicht. Dies Jahr. Jetzt sind so groß, die Bäume. Brennholzvorräte sind fast aufgebraucht. Der is lustigerweise net gestorben, gell? Der Holzhacker. Find ich schon interessant. Wie kleine Ameisen. Ja, ja. Dieses Joar. Ich glaab, des wird des erste gute Joar, wenn mer jetzt genug Essen übers Joar hiekriegen. Dann wird des richtig gut. So. Aber jetzt sin die ganze Bäum widder nochgewachsen. Un jetzt is so aa so e Ding, die alle so mega fett groß sin. Do regent's aa so oft, ey. Komisch. Dann muss ich Steine abbauen. Ich hab schun widder des Zelt zugemacht. Is zur Zeit, heit is des, die letzte Folg is des net so mein Freund, glaab ich. Des Berufe fehlt. Des is richtig gut mit die Obstdinger. Obstgarten sin eigentlich mega praktisch, ja. Hä? Warum geht denn des net? Hä, warum geht des net? Ah, des geht also. Aha, warum zeigt's mer dann grün an, wenn ich's do net bauen darf, so wie ich des will? Muss ich jetzt mal was spielen, oder was? Des wird einfach bloß so dahiarbeiten, die eine. So wird er heuer sowieso net fertig. Sommer. Oh Wunder, mir haben mal was auf Lager am Essen. Das hätt ich jetzt ach net gedacht, dass das mal noch passiert. Jetzt is mol weg da. Rentiert sich mal gar net aufzuheben, ne? Von einem Wildschwein? Wo denn bitte? Da unten oder was? Ich hab noch nie e Wildschwein gesehen in dem Spiel. Höhere Gewalt, tät ich mal sagen. Komm schon. Herbsti, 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 Herbst, komm. Es werde Herbst. Aha, gut, dass mir irgendwie Sachen anzeigt, die wo ich net sehen möcht. Das muss ich mal im Windows auch noch ändern. Ja, und im Herbst wird's abgeerntet. Pekanuss. Paprika. So viel Zeig da drin. Sollt man net so verschwenderisch damit umgehen, die Leut. So ein Riesenproblem. Dass sie einfach alles so rausschmeißen an Zeig. Moment haben wir grad so die Kuppe erreicht, dass man wieder normal spielen kann. Ein bissel. Es kann sein, dass wir doch vielleicht ein bissel mehr als wie vier Folgen haben. So. Na, lass mal en Förster draus machen. Ich denk mir schon, warum geht da nix mehr? Bissel verlorene Zeit aufholen. Wenn ich so weitermache, ist das Essen wieder leer. Zwiebeln, Pilze, Paprika, Beeren, Fisch. Da wir jetzt alles hier haben, wird schon ein bissel besser. Oh ja, Holz ist niedrig. Ich weiß net, warum mir das immer zumacht, das versteh ich aa net. Ich versteh's einfach selber net. Und da schon wieder niedrig. Brennholzvorräte sind niedrig. Hat ja en Grund, warum der direkt neben em Lager arbeitet. Alles andere Holz is da unten. Das is das Problem. Hä? 300 irgendwas im Ding. Was möchtest denn? Mir haben ja nur Essen vom Vorjahr da. Möchtest mich schon verarschen, oder? Net mal direkt Essen vom Vorjahr, aber mir haben ja Essen da, das wo net aufgebraucht is. Oh wow. Das hätt ich jetzt net denkt. Das hätt ich jetzt net denkt. Wirklich net. Förster. Fischer, macht ma vier. Macht ma vier, vier. Ne, Fische haben ma sowieso drei. Entschuldigung, Entschuldigung, das war unbeabsichtigt. Ja, langsam wird's ja doch, auch wenn's schleichend is, aber es passiert was. Ich hab das Teil jetzt schon wieder zugemacht. Hey. Dann haben wir so weit. Nehmen wir wieder Förster dazu. Jetzt haben wir drei, drei auf beide Seiten. So, da hat er 1000 Ding reingebracht. Ja, das Essen is, glaub ich, jetzt geregelt. Tät ich jetzt mal so sagen. Aber das mit dem Store und so, das müsst ma auch noch jetzt mal machen. Das is echt leid, aber das müssen ma jetzt leider machen. 80, 40. Frage is, wo tun ma den hin? Wie braucht ma da? 80 Holz, 40 Eisen. Das hätt ma sogar. Und 84 werden jetzt abgebaut. Da is 84 Sachen, die wo im Weg han. Aber da is Eisen dabei, da is Stein dabei, da is Holz dabei. Das kann's schon hiegehen. So ein bissel. Ich weiß net, ich mach's die ganze Zeit. Ich merk sogar, wie's zumach inzwischen. Wir haben 2000 Essen im Ding. Was is denn da jetzt verkehrt? Das haben wir noch gar net geschafft. Eieiei. Kommen die da überhaupt hin, is die andere Frage. Schaut mal so aus, kann ma da drüber gehen, ne? Oder sie gingen außenrum, das geht natürlich auch. Gesundheit schaut gar nimmer da aus. Aber hey. Na, das hat gefroren. Oh nein. Ja, da kann man nix machen, das ist während der Geburt. So, jetzt san ma so weit, dass die Leit langsam kalt wird, wenn's außigängen. Weil ma kaa Klamotten mehr haben. Ah, ja, stimmt, dafür braucht man Handelsposten. Und da kann man Tiere kaufen. So, jetzt schauen wir erstmal, dass der Steinbruch da fertig wird. Und dann wird unbedingt der Handelsposten, den braucht man auch unbedingt. Oh, verdammt. So. Jawohl, also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Beim nächsten Mal schauen wir, dass wir den Handelsposten bauen. Dass wir mal so ein bissel Schafe und so kriegen, weil dann können wir nämlich gepolsterte Kleidung wieder herstellen, die wo wir jetzt nimmer haben. Weil so können wir bloß Lederkleidung herstellen. Aber das dann alles beim nächsten Mal. Wir sehen uns dann beim nächsten Mal. Ich weiß nicht, wie oft ich jetzt nächstes Mal gesagt hab, aber hey. Also, habedere.